König hat nun wieder eine Frau. Wie lange noch? Das weiß man nicht genau. 5 Wochen, schätze ich, bis zum übernächsten Mond. Ich schätze auf 4. Ich auf 3. Auch die Geschichte geht vorbei. Man sagt, ich habe sagen hören, sie sei ganz bezaubernd schön. Das sagt man? Hast du sie gesehen? Das nicht. Der König hält doch alles ganz geheim. Dann wird sie nicht die Schönste sein. Warum denn? Weil an jeder Mann, der eine schöne Frau hat, sie auch gerne zeigt. Schon, dass er andere scharf und neidig macht. Beim König gibt's das nicht, weil der doch alles haben kann. Da spielt es keine Rolle, was ein anderer Mann... Mann bleibt doch Mann, ob sie nun schön ist oder nicht. Einmal hat er's ganz toll mit einer Hässlichen getrieben. Er kriegt sie leid. Und wieder schwört er auf ein anderes Gesicht. Man sagt, ich habe sagen hören, sie sei ganz gefährlich klug. Von diesen Weibern hat bald jedermann genug. Wenn sie schon klug ist, dann ist's bald vorbei. Dann kommt die Dummheit wieder an die Reihe. Man sagt, die Dummen... Ich müsste lachen, eine kluge Frau. Was wohl der König denn mit der? Schön mag sie sein, sonst wäre gar nicht auf sie reingefallen. Doch auch die Dümmste, grad die Dümmste wird sie sein von allen. Lösch mich aus! Alle Weiber gleich. Was gilt's? Er ist vom Weiberhaar ganz eingefangen und hängt er fest. Dann lässt er uns nicht hangen. Hat für nichts anderes Aug noch Ohr, kommt alles ihm unwichtig vor. Er pflegt nur seinen Zeitvertreib und sieht nichts anderes als das Weib. Ihm gilt nichts und ihn ficht nichts an. Und darauf baut ich meinen Plan. Ein Plan? Ein guter Plan, der kommt uns jetzt so sehr gelegen. Der kommt uns zur Gelegenheit. Gelegenheit. Gelegenheit hat vorne langes, hinten kurzes Haar. Man muss Gelegenheit am Stirnhaar packen. Wer die Gelegenheit versäumt, dem weicht sie leicht den Hintern. Gedacht, es soll euch schon was tragen, wenn ihr mir helft, das Recht für Unrecht ich bekomme. Ist unser Fall. Kommt mit, ich werde euch alles sagen. Wir spielen ein possierlich Spiel. Vom König? Ja, vom König. Dann gibt's was zu lachen. Sie ist alte Weise. Hat der Mann ein Weib, kannst du ihn leicht für dich zum Narren machen. Psst. Da kommt der Dumme, der die Zeche zahlen muss. Wo steckst du denn? Mir zum Verdruss bist du davon. Doch jetzt so hab ich dich erlaufen. Wir gehen zum König. Ja, zum König, das mal anders nicht kann sein. Doch ihr... Ihr ehrenwerten Männer, lasst mich auf diesem schweren Gang nicht ganz allein. Kommt mit!